Das ist jetzt ein Catwalk gerade, oder was? Ja, die haben jetzt halt schon fürs Leben. So, jetzt geh ich aus der Kamera. Jetzt geh, Bürscherl, sei einmal vorsichtig, Mandei. Also, Text vergessen. Macht nix. Zwei läuft. Abstandsdame, Take drei. Ja, das ist aber auch schon der einzigste Vorteil. Okay. Das muss ich runter, ja, das muss ich gut rein tun, dass es nicht runtergeht. Haben wir nicht einen Haufen ausgelassen? Ja. Aber das muss man erst einmal nachmachen. Ja, das muss man jetzt, nein, nein, jetzt, nein, weil das sind 6 Halbe. Das sind 6 Halbe, und 6 Halbe sind mehr wie 59. Wann sagt er Stopp da hinten? Weiß ich nicht. Jetzt. Schau dir ein Arschloch! Gesundheit! Gesundheit! Du kannst ja heimgehen, jetzt, jetzt. Hat dich irgendwer noch, warte. Hat dich irgendwer nach meiner Meinung gefragt? Nein, nach deiner. Ja, da. Hat dich irgendwer nach deiner Meinung gefragt? Hast du mich gefragt nach meiner Meinung? Scheiße, ich krieg das, ich muss es lesen kurz, bitte. Jetzt alle nüchtern. Was? Zwei Leute. Was ganz was Neues. Oh Gott, wie soll man das machen? Schau, wenn wir uns sauber verstehen. Wieso stehen das nicht im Skript drin? Im Skript? Lineal 1, die erste. Ja, das ist tricky. Ja, das dauert jetzt wieder 10 Sekunden. Läuft aber noch. Wir machen mal weiter. Okay. Auf geht's, konzentrieren nochmal. Ich muss jetzt zum Bissl, gell? Ich muss jetzt zum Bissl, weil sonst reißt. Dankeschön, die haben wir. Ihr habt's gut, Alter. Ihr seid so geil. Ihr seid so geil. Ja, ja, ganz schön lang, gell? Also, Entschuldigung, ich soll gleich sagen, wenn er es gezogen hat. Ich dachte, das kommt drauf. Ich schau gerade, ob das mit deinen Haaren ist. Ach so, so ist 50 da. Das ist mal hinten, ja. Oh. So, hier, oder? Heiß. 36 Grad und es wird noch heißer. Das nimmst du aber nicht auf, oder? Doch, läuft. Contenance, bitte. Warte mal. Normal sind wir nicht so. Normal sind wir nicht so, aber jetzt haben wir schon die sechste Halbe drin. Sorry. Wie viel hast du schon? Fünf. Die Fixe. Jetzt wisst ihr, wie der Tom richtig von Frauen. Ich bin Feminist. Okay, probier's nochmal. Nimmst du's nochmal? Das ist echt cool. Ja, geil. Das ist besser. Also entweder ihr kriegt am Handy oder ihr kriegt ein Bier, ich spucke ins Gesicht. Oder ihr kriegt eine richtige boarische Schelle. Halleluja. Handy, oder? Handy. Dankeschön. Drehschluss.